Hey, so cool. Ich liebe es, so gemeinsam anbeten und ich spüre irgendwie so einen Hunger nach dem echten Christsein. Wenn ich so unsere Kirchen rausschaue, nach dem wirklichen Tiefgang, nicht einfach dem Glauben nach irgendwelchen Glaubenssätzen und Nachplappern von irgendein paar schlauen Sätzen und so, sondern nach einem Glauben, der verhebt im Alltag, wenn wir unterwegs sind, in deiner Woche, an deinem Arbeitsplatz, bei deiner Familie daheim und so weiter. Und genau um das geht es in unserem Jahresthema alltäglich Glauben, oder? Wo wir anschauen wollen, wie können wir einen Glauben leben, der wirklich im Alltag verhebt, dort, wo es vielleicht einmal stürmt, dort, wo es vielleicht unspektakulär ist, dort, wo es nicht immer nur lässig ist und exciting und abwechslungsreich und so weiter. Und wir sind ja immer wieder so eingetaucht in so Geschichten aus der Bibel. Und mir hat das so eine Sehnsucht ausgelöst, einfach so, hey, ich wünsche mir so, mal zu dieser Zeit gelebt zu haben. Es wäre so cool, wirklich mal mit Jesus so 1:1 unterwegs sein, die Wunder miterleben, sehen, wie er heilt, mal mit einem von denen, der geheilt worden ist, reden. Und was das für einen Unterschied macht, erleben, was für Jesus die Wirkung, die er auf andere Menschen gehabt hat, sogar gesehen, wie ein Toten auferstanden ist. Und ganz ehrlich, ich will Jesus sehr gerne mal ein paar Fragen stellen. Und mal einfach über ein paar Sachen reden. Und ich nehme an, vielen von euch geht es ähnlich, oder? Ich würde das wahrscheinlich auch gerne mal. Und es ist leider jetzt nicht ganz so möglich, wie wir uns das vorstellen. Vielleicht irgendwann im Himmel dann mal möglich sein, die Fragen zu stellen. Aber ein bisschen versuchen wir das amigs, oder? Indem wir uns wie beim Bibellesen oder wenn wir die Geschichten anschauen, versuchen drin jetzt versetzen, uns vorstellen, wir wären dort mit Jesus unterwegs. Der Startpunkt auf so einer Reise ist immer der Ruf von Jesus. Generell, der Startpunkt auch in ein Leben mit Jesus ist, wenn wir den Ruf von ihm hören. Wir sehen das zum Beispiel in Markus 1, oder? Das ist etwas, was immer wieder vorkommt in den Evangelien, ab Vers 16 bis 18. Als Jesus am See von Galiläa entlang ging, sah er 2 Fischer, die auf dem See ihre Netze auswarfen, Simon und seinen Bruder Andreas. Jesus sagte zu ihnen: Kommt, folgt mir nach. Ich will euch zu Menschenfischern machen. Sofort ließen sie ihre Netze liegen und folgten ihm. Also wir sehen, wie Jesus immer wieder die Menschen herausgefordert hat oder da auch Einzelne dazu aufgefordert hat, ihm nachzufolgen. Und gesagt hat, hey, folg mir nach. Und Jesus, das ist Spannende, ist eigentlich bei weitem nicht der Einzige gewesen, der das in der damaligen Zeit gemacht hat. Sondern es hat auch ganz viele andere so Lehrer gegeben, die umgezogen sind und wo Menschen aufgefordert haben und gesagt haben, hey, folg mir nach. Das sind Rabbis gewesen. Rabbi heisst nichts anderes als Lehrer. Und Jesus ist, was das anbelangt, eigentlich ganz ähnlich gewesen, wie andere so Rabbis auch. Dass er Nachfolger hatte, ist eigentlich nichts Neues gewesen. Aber doch gibt es grosse Unterschiede zwischen Jesus und anderen Rabbis. Weil im Normalfall ist es so gewesen, da hat es jenste so Rabbis gehabt, die sind umgezogen. Und wenn du mit einem von denen unterwegs sein, dann bist du zu dem an und dann hast du dich in dem Sinne bewerben. Dann hast du ihm zeigen, dass du etwas drauf hast, dass du ein helles Köpfchen bist, dass du bereit bist, von ihm zu lernen. Und so wie bei einer guten Arbeitsstelle oder bei einer guten Lehrstelle oder wenn du irgendwie an eine Top-Uni oder so willst, hast du dich bewerben. Vielleicht ist es ein guter Vergleich mit der Uni. Und dann hat der Rabbi die Bewerber geprüft, angeschaut und geschaut, welche sind denn jetzt wirklich die Besten. Und so die allerbesten, die Top of the Tops, oder? Zu denen hat er nachher gesagt, Lech Acharei. Das heisst nichts anderes als folg mir nach. Das war nachher der Ruf. Das ist das, was bei uns dann ist, so, ja, sie haben die Stelle bekommen, oder ja, du bist angenommen an dieser Uni. Und du hast dich glücklich schätzen, wenn der Rabbi dich aufgenommen hat. Das war ein Privileg, einer von diesen Schülern von so einem Rabbi können sein. Genauso hat auch Jesus das Lech Acharei gesagt. Mit dem Unterschied, dass du dich bei ihm nicht einfach hast bewerben können. Dass du bei ihm nicht hingehen und dich irgendwo beweisen, sondern dass er auf Leute zugegangen ist und sie in seine Nachfolge gerufen hat. Er hat ausgewählt. Genau so heißt es auch im Johannes 15,16, wo Jesus sagt, nicht ihr habt mich erwählt, sondern ich habe euch erwählt, damit ihr hingeht und Frucht bringt, die bleibt.
Das ist der ganz grosse Unterschied von Jesus zu den anderen Rabbis in dieser Zeit. Jesus hat seine Jünger nicht einfach aus einer Elite ausgesucht. Er hat nicht einfach die genommen, die den besten Ausbildungsstand hatten, die aus der gesündesten Familie gekommen sind, die den grössten Glauben vorgewiesen haben oder das grösste Wissen hatten. Er hat ganz gewöhnliche Menschen ausgewählt. So, vielleicht sogar eher die sonst nicht wirklich in Betracht gezogen worden wären, die bei anderen Rabbis eigentlich vielleicht keine Chance gehabt hätten. Und er hat sie mitten aus ihrem Alltag rausgerissen. Das sind, so in Anführungs- und Schlusszeichen, gewöhnliche Handwerker gewesen. Das sind Zöllner darunter gewesen, die nicht so beliebt waren. Rebellen, die gekämpft haben gegen die Römer und so weiter. Die vielleicht auch nicht jetzt gerade die sind, die so linientreu waren. Warum sage ich das heute Morgen? Ich glaube, dass es Menschen gibt, die genau das hören müssen heute. Gott ruft auch dich, ihm nachzufolgen. Auch dich vielleicht im Livestream. Ganz unabhängig davon, ob du das Gefühl hast, dass es andere gibt, die besser geeignet sind. Weil du vielleicht aus deiner Sicht schon zu oft versagt hast. Oder auch wenn du dich in deinem Leben vielleicht mit Mühe und Not irgendwie schaffst, über Wasser zu halten. Auch wenn dein Leben stressig, anstrengend, vollgestopft ist. Er ruft dich, er ruft dir zu. Folg mir nach. Auch vielleicht heute Morgen. Du genügst ihm. Du hast alles, was es braucht. Er sieht ein riesiges Potenzial in dir, das er weiterentwickeln möchte. Und er möchte, dass du ihm nachfolgst und mit ihm unterwegs bist. Auch dann, wenn wir denken, hey, schön und gut, aber vielleicht nicht gerade in der jetzigen Lebensphase, jetzt muss ich mich um anderes kümmern. Hey, der Petrus ist ein Handwerker gewesen. Er ist eigentlich selbstständiger Unternehmer gewesen. Er hat ein Fischerunternehmen gehabt. Er ist mitten in seinem harten Alltag drin gestanden. Er war verheiratet gewesen, das sehen wir aus dem Markus 1,30, wo es von seiner Schwiegermutter die Rede ist. Er hat wahrscheinlich Kinder gehabt, und er dafür hat müssen sorgen. Die Jünger, die Jesus berufen hat, das sind nicht einfach die gewesen, die irgendwo rumgelungert sind und gerade nichts Besseres zu tun hatten, sondern das sind Menschen gewesen, mitten in ihrem Leben. Genau so ruft Jesus dich. Und Jesus kann dich übrigens auch rufen, selbst wenn du ihn schon länger kennst. Weil es sind zwei Paar Schuhe. Von Jesus gehört zu haben und ihn zu beobachten und cool finden, was er tut. Und effektiv den Ruf hören und Folge leisten und sagen, ja, ich folge dem Rabbi. Auch Jesus hat einige Fans gehabt, oder, die beobachtet haben und geschaut haben, was er macht, die das echt cool gefunden haben. Aber wirklich nachgefolgt sind ihm die wegen dem noch nicht. Und ich glaube, mega viele von uns wissen, dass das ein Unterschied ist. Viele von euch haben das wahrscheinlich auch selber schon erlebt, so den Moment, wo ihr gemerkt habt, hey, der Ruf gilt mir mit Hut und Haar und ganz. Und es ist mehr als einfach nur Jesus im Herzen irgendwo lässig finden. Auch ich habe das selber erlebt. Ich bin in einer christlichen Familie aufgewachsen, ich bin in der Sonntagsschule, ich habe all die Geschichten aus der Bibel gelernt, ich habe Jesus gern bekommen, ich habe geglaubt, dass es ihn gibt. Aber das folgt mir nach, sind für mich so einfach Worte gestanden aus einer Geschichte aus der Bibel, die ich kennt habe. Aber sie haben nicht so direkt zu meinem Herz geredet. Bis irgendwann eine Phase in meinem Leben gekommen ist, wo Jesus mich herausgefordert hat, ganz persönlich, und das immer deutlicher in mein Leben hineingerufen hat und gesagt hat, Joni, folg mir nach. Werd ein Jünger von mir. Mach ganze Sache mit mir. Und innerlich habe ich genau gespürt, oder? Das wird mein Leben verändern, wenn ich das mache. Dann wird es Veränderungen geben. Und irgendwann ist der Punkt gekommen, wo ich gesagt habe, ja, ich möchte dem Ruf folgen. Ja, ich bin bereit. Egal, was es mich kostet, egal, was ich angeben muss, mit allem, was dazu gehört. Und das hat bedeutet, oder, dass ich mich voll und ganz auf ihn eingeladen habe, ihm vertraut habe, nicht einfach meine Pläne durchgestiert habe und geschaut habe, dass Gott irgendwo mitkommen kann, sondern mein Leben ganz nach ihm ausgerichtet und ihn gefragt, was ist dran für dich? Was ist, wo in meinem Leben hat es auch Sachen, die nicht okay sind und ich mich trennen davon. Und es hat mich auch einiges gekostet. Aber ich würde nie mehr tauschen gegen das Leben, das ich vorher hatte. Es ist so viel reicher, es ist so viel spannender, es ist so viel erfüllter. Manchmal ist es auch frustrierend, das gibt es auch. Aber es ist so viel mehr. Und genau so, oder, ruft heute
Gott vielleicht dich. Folg mir nach. Wenn du das noch nie so richtig beantwortet hast, diese Frage, ist vielleicht heute auch ein guter Zeitpunkt, um das zu überlegen, möchtest du das machen? Das ist deine Antwort auf das. Du hast verschiedene Möglichkeiten, wie du Gott eine Antwort kannst geben kannst. Wir haben ein Gebetsteam, wo du nachher im zweiten Teil Worship auf sich kannst zugehen und sagen, hey, Gott hat mich heute nochmal gerufen, mit dem Folg mir nach. Vielleicht hörst du das allererste Mal, vielleicht klopft er schon lange an und sagt das. Das ist deine Gelegenheit. Wir müssen aber noch weiter schauen. Was macht denn jetzt so ein Rabbi mit seinen Nachfolgern, mit denen, die ihm nachlaufen, mit seinen Jüngern? Meistens, oder, sind sie zu ihm, weil sie von ihm lernen wollten. Und er hat ihnen also sein Wissen weitergegeben. Er hat ihnen gezeigt, was er gewusst hat ihnen erzählt. Aber eben nicht nur. Meistens ist so eine Nachfolge, wenn du zu einem Rabbi bist, ist das viel mehr gewesen als einfach nur eine Theorie. Ist das viel mehr gewesen, als dass er dir einfach nur Wissen vermittelt hat, sondern oft ist das eine Art Lebensgemeinschaft gewesen mit dem Rabbi. Der Rabbi, der hat oft seinen Haushalt mit seinen Jüngern geteilt. So haben sie von ihm nicht nur einfach gelernt, was er weiß, sondern gesehen, wie er sein Leben lebt, wie er den Glauben lebt, wie er sich im Alltag verhaltet. Und sie können von ihm lernen und die Sachen von ihm abschauen und nachmachen. Und so war es auch bei Jesus. Nicht anders, oder? Theorie und Praxis haben zusammengehört. Die Jünger sind mit Jesus unterwegs in allem hinein. Täglich um ihn herum. Und sie haben nicht nur Theorie gelernt, sondern sie haben von ihm lernen, wie er die Sachen macht. Sie haben das gesehen, sie haben ihn beobachten und sich prägen lassen. Sie haben gesehen, wie er mit Menschen umgegangen ist, wie er gehandelt hat, wie er auf andere reagiert hat, wie er damit umgegangen ist, wenn andere nicht auf ihn reagiert haben, ihn nicht angenommen haben. Und dann hat Jesus seine Jünger aber auch praktisch herausgefordert, dass das, was sie bei ihm gesehen haben, zum selber anfangen umsetzen. Er hat sie losgeschickt, zum Ausprobieren, zum Schritt machen in dem. Und das ist der Moment, wo wir jetzt wirklich alle zusammen in die Zeit eintauchen, wo wir uns vorstellen, wir sind mit Jesus in Israel unterwegs. Seht ihr das vor Augen? Ihr seid einer von den Jüngern. Und es ist für euch alle so ziemlich überraschend gekommen. Weil Jesus hat euch nichts angekündigt oder euch irgendwie vorgewarnt gehabt. Er hat euch einfach zusammengerufen und euch um ihn geschaut. Und im Normalfall hast du das geliebt, wenn so ein Moment gekommen ist, weil dann hat er euch wieder etwas gelehrt über das Reich Gottes und es war immer so spannend gewesen. Aber heute war es anders gewesen. Ohne grosse Umschweife hat er euch erklärt, dass er euch heute mit Vollmacht wird ausrüsten und euch aussenden wird. Um das, was ihr bei ihm gesehen habt, selber anzuwenden und zu leben. Und du spürst, wie dein Herz auf einmal doppelt so schnell schlägt. Krass. Er möchte uns Vollmacht geben. So, wow, ja, gern, unbedingt. Aber dann gleichzeitig halt, wartet mal, kein Training im kleinen Kreis. Nicht zuerst mal irgendwo ausprobieren. Und ohne grosse Erklärungen, wie jetzt das soll gehen. Einfach losgehen und laufen. Krass. Oh. Das kann erschreckend sein. Du versuchst dich zu erinnern. Wie hat Jesus das gemacht, wenn er Menschen begegnet sind? Wie ist er amigs vorgegangen? Und du merkst, es gibt nicht ein Muster. Es ist jedes Mal wieder anders gewesen. Jede Situation ist unterschiedlich gewesen. Und dann sagt Jesus euch, ihr sollt weder Proviant noch Geld mitnehmen, auch nicht gross Ersatzkleider zum Wechseln. Und du merkst, er meint es wirklich ernst. Er will, dass du zu den Menschen musst gehen. Er nimmt dir alle Chancen, Begegnungen mit anderen Leuten auszuweichen. Sondern du kannst nicht anders. Du musst, wenn du willst, das unterwegs sein. Du fragst dich, hey, was, wenn ich nicht weiss, was sagen? Wenn sie nicht wollen, wenn sie nicht hören wollen, wenn sie nicht einverstanden sind. Jesus sagt euch, ihr sollt einfach weiterziehen, wenn sie euch nicht annehmen. Den Staub von den Füßen schütteln und gehen. Und er trägt euch auf, ihr sollt sein Reich verkünden, Menschen zur Umkehr rufen, Kranke, die noch antreffen, heilen. Und du kommst schon langsam so ein bisschen ins Schwitzen.
Und bist ehrlich gesagt recht froh, dass ihr 12 Jünger sind. Und du einfach mal kannst mitgehen, beobachten, ein bisschen im Hintergrund bleiben und zuerst mal schauen, wie das die anderen machen. Aber du hast dich zu früh gefreut. Jesus schickt uns das Zweite raus. Du zusammen mit einem anderen Jünger, ihr zwei allein. Du schaust rechts und links, wer da so neben dir hockt. Und du hoffst mega, dass du mit dem Petrus zusammen kannst gehen, oder? Weil der ist immer so mutig. Aber der ist schon mit jemand anderem unterwegs. Die sind schon gegangen. Und jetzt merkst du, hey, du musst einfach da durch. Das gehört dazu. Alle Rabbis machen das so, dass sie ihre Jünger ausschicken, um das Praktische anwenden. Jesus spürt das, leitet er seine Hand auf die Schulter und schaut dir in die Augen und sagt, hey, vertrau mir. Probier es aus. Ich gebe euch meine Vollmacht mit. Du schnaufst nochmal tief durch und laufst los in die Richtung der nächsten Ortschaft. Gespannt darauf, auf was du alles wirst erleben. Und dann sind wir wieder im Heute. Da. Schon noch, ich stelle mir es herausfordernd vor. Es erinnert mich so an so einen Moment, wo wir so Schatzsuche oder so gemacht haben und wirklich raus sind. Nur einfach nochmal anders, oder? Mir sind 3 Sachen aufgefallen, wo ich kurz darauf eingehen in dieser Geschichte. Das ist übrigens einfach jetzt nachverzählt, was in Markus 6, 7 bis 13 steht. Der eine Punkt ist, dass nicht allein. Im Vers 7 steht, dass Jesus sie zu 2 und 2 ausgesendet hat. Das ist so ein guter Punkt. Das ist etwas, wo mir in letzter Zeit so ein bisschen geblieben ist, wo ich mal mit jemandem darüber geredet habe. Hey, allein lassen wir uns so oft so schnell entmutigen. Es fällt uns manchmal so schwer, allein so unterwegs zu sein. Und gemeinsam hat es so viel mehr Kraft. Wir merken das zum Beispiel, oder? Wir haben mega unser Haus bei uns daheim auf dem Herz und versuchen uns dort zu investieren. Und wir haben im gleichen Haus, wir sind 11 Partien, da lebt noch eine andere christliche Familie. Und wir haben uns wirklich zusammentun und überlegen uns, wie wir uns ins Haus investieren können. Und das macht es so viel einfacher. Wir haben einen Gemeinschaftssitzplatz gestartet, wir haben dort schon Grillfeste veranstalten, wir haben eine Geburtstagsparty gemacht für eine ältere Dame in unserem Haus, wir haben letztens ein Konzert veranstaltet mit christlichen Musikern. Das allein wäre das der Steffi und mir viel schwieriger gefallen. Aber dadurch, dass wir Verbündete haben, ist es einfacher. Du tragst es nicht allein, du bleibst viel eher dran. Wenn du mal etwas entschieden hast, sagst du nicht einfach, es weiss es ja noch niemand, wir lassen es wieder liegen. Und ich glaube, so brauchen wir Partnerschaften. Andere Jünger, wo wir mit ihnen unterwegs sein können, wo wir uns gegenseitig ermutigen können. Verbündete. Und vielleicht kannst du dich mal fragen, wer sind das vielleicht in deinem Leben? Die Verbündeten. Kleiner Tipp, eben, das können andere christliche Nachbarn sein, die irgendwo bei dir in der Nähe wohnen. Andere Christen an deinem Arbeitsplatz, weil ich weiss, wie schwierig es am Arbeitsplatz manchmal ist, aus meiner Zeit bei den Noser. Es können aber auch ganz einfach Leute aus deiner Group, aus deiner Small Group, aus deiner Passion Group sein, die noch gemeinsam unterwegs sind, wo du merkst, hey, euer Herz schlägt irgendwo ein bisschen fürs Gleiche. Halt mal bewusst Ausschau nach den Menschen, die Gott dir vielleicht an die Seite gestellt hat, wo du dir vielleicht noch gar nicht bewusst bist. Der zweite Punkt in dem ist, dass mit Vollmacht ausgerüstet sein. Jesus hat seinen Jüngern Vollmacht mitgegeben. Und ich finde, das ist so beruhigend, zu wissen, hey, es ist nicht meine Kraft, es bin nicht ich, es ist Gottes Kraft, die wirkt. Er hat uns ausgerüstet, er hat uns die Kraft gegeben. Der Heilige Geist lebt in dir drin, oder? Und das heisst, es ist nicht in erster Linie von dir abhängig, sondern von Gott. Aber oft fällt es uns schwer, dem Gott in dem Sinne wirklich zu vertrauen. Wenn wir das Gefühl haben, wir können es so halbwegs aus eigener Kraft, dann ist es amigs noch leicht, weil dann ist es wie so, Gott gibt einfach noch einen Sinnteil dazu. Aber wenn wir merken, wir können es gar nicht und es ist voll und ganz von Gott abhängig, fällt es uns so oft schwer. Und genau darum müssen wir es manchmal ausprobieren. Weil erst dann werden wir erfahren, dass Gott wirklich trägt, dass er wirklich da ist.
In den Next Step Weeks haben die bei der Steffi und bei der Stina waren, die Kraft vom Heiligen Geist selber erleben. Wir haben Zeugnisse bekommen von Leuten, die so ermutigt waren, weil sie erlebt haben, dass der Heilige Geist tatsächlich in ihnen ist, zu ihnen redet, dass er erfahrbar ist, dass seine Kraft da ist. Und ich möchte euch das heute Morgen nochmal zusprechen. Der Heilige Geist ist in dir. Er rüstet dich aus. Er gibt dir Kraft. Du musst es nicht selber machen. Wenn du nicht weiter weißt, wenn du nicht weißt, was sagen, er wird dich führen und leiten. Bitte ihn darum. Es ist die gleiche Kraft, die Jesus von den Toten auferweckt hat, die du zur Verfügung hast. Und wenn du dir unsicher bist ab dem oder über das, dann lass heute Morgen für dich beten. Wir haben ein Gebetsteam, das es liebt, für dich zu beten, das es liebt, dir das zuzusprechen, das es liebt, um für dich zu beten, dass du das erfahren kannst. Das Dritte, was mir aufgefallen ist an dieser Begebenheit, ist, dass Jesus sie ausgeschickt hat und dass es gegen aussen gerichtet war. Er hat sie zu den verlorenen Schafen geschickt. Die Vollmacht ist nicht in erster Linie dazu da gewesen, dass sie sich gegenseitig irgendwo geheilt haben, sondern ist für Menschen gewesen, die Gott nicht kennt haben, die verloren sind. Die Menschen, die Jesus sie dazu rausgeschickt hat. Und ich habe mich gefragt, ob es echt sein könnte, dass man häufig viel von dem nicht erleben, weil man es nicht dort anwendet, wo es eigentlich dafür gedacht wäre. Weil wir es dort nicht, genau eben dort nicht getrauen. Und ich meine, die Bibel redet da von bösen Geister austreiben, Kranke, Leidende, Heilen, von Wunder. Und ich glaube, es wäre so viel mehr möglich, wenn wir uns wieder getrauen, um wirklich auf die Leute zuzugehen, die Jesus so nötig haben. Ich weiss, dass mega viele von uns sich nach genau dem sehnen. Oder nicht einfach nach Wunder, sondern nach dem echten, gelebten, aktiven Jesus-Nachfolge, wo etwas geht, wo wir den Heiligen Geist erleben, wo es spannend wird in unserem Alltag hinein, nach dieser Vollmacht. Und ich weiss auch um den Frust, oder? Dass es eben manchmal einfach nicht so ist. Dass wir manchmal Sachen ausprobieren, manchmal mutig sind und irgendwo nichts passiert. Aber ich möchte dich ermutigen, den Hunger in dem nicht zu verlieren. Lass dich nicht entmutigen durch die paar Mal, wo vielleicht nichts passiert. Lass dich nochmal neu darauf ein, wenn du irgendwo demotiviert worden bist und gesagt hast, hey, jetzt habe ich es ein paar Mal probiert, es ist irgendwie nichts oder zu wenig gegangen. Gib nicht so schnell auf. Ich bin überzeugt, es liegt eine mega Kraft drin. In dem Warten auch auf Gott. Im Dranbleiben. Im Durchheben. Das ist etwas, was wir so oft auch sehen im Neuen Testament. Wie die Leute müssen dranbleiben und durchheben. Ich habe ein paar Ideen, oder, was du einmal vielleicht einfach ausprobieren könntest. Vielleicht fehlt es dir manchmal auch Ideen. Eben, bei uns liegen Nachbarschaften mega am Herzen. Nicht nur uns persönlich, unsere, sondern auch generell für uns als Kirche. Wir glauben, dass dort drinnen so ein grosses Potenzial steckt, wo wir uns drin investieren können. Gerade in Corona-Zeiten sind viele Nachbarschaften ein Stück weit dann einmal aufgelebt. Oder? Man hat sich irgendwo vielleicht einmal aushelfen, man hat nicht gross mit anderen etwas machen. Und es ist so einfach, ungezwungen Kontakt zu suchen. Und eben, noch viel einfacher ist es, wenn du vielleicht noch andere Christen in deiner Umgebung hast und ihr euch zusammentun könnt. Spielt ja überhaupt keine Rolle, ob das Leute aus der GVC sind oder nicht. Vielleicht könnt ihr euch zusammentun, Gedanken darüber machen, wie könnten wir unsere Nachbarschaft irgendwo investieren, wie könnten wir etwas von dem, was Gott uns gibt, sichtbar werden lassen. Leute einladen, Gespräche führen, Gemeinschaftsanlässe organisieren, irgendetwas. Ihr wisst selber, was bei euch in der Nachbarschaft vielleicht dran ist, vielleicht etwas mit dem Kind. Auch am Arbeitsplatz, ich weiss von Leuten aus unserer Church, die am Arbeitsplatz so Gebetsgruppen gestartet haben, wo sie für ihre Arbeitgeber, für ihren Chef, für die Mitarbeiter, vielleicht sogar für die Kunden beten. Und aus dem kann so viel entstehen. Dann kann man sich gegenseitig ermutigen. Da kann man ein Zeugnis sein, wie man miteinander umgeht. Und aus dem kann etwas entstehen. Du kannst lernen, die richtigen Fragen zu stellen, zum Tiefgang finden in Gesprächen. So ein bisschen weg von dem Oberflächlichen, wo niemandem gross etwas nützt. Das ist nicht so schwierig. Da gibt es ganz viele gute Fragen, die auch schnell in die Tiefe führen. Und dann bist du authentisch.
und schwärme von dem, was du mit Gott erlebst. Aber zeige auch dort, wo du vielleicht Schwächen hast oder wo es schwierig ist. Ich glaube, die Leute lieben es, wenn wir authentisch sind und sie sehen, hey, Christsein ist nicht einfach, wir schweben null immer auf Wolke 7. Aber wenn sie sehen, wie der Glauben eben verhebt. Und ich glaube, das Wichtigste in dem ist, dass wir geistgeleitet bleiben. Dass wir auch einfach spontan sind. Dass wir vielleicht täglich den Heiligen Geist, so wie es der Elias jetzt, bei der Begrüßung gesagt hat, der Heilige Geist fragt, hey, wo möchtest du heute etwas tun? Und wo kann ich etwas dazu beitragen? Weil Gott ist schon am Werk. Gott macht schon mega viele Sachen, die wir gar nicht wissen. Und wenn wir ihn fragen und sagen, hey, wo bist du schon dran? Und dort reingehen und mithelfen, wo er schon etwas am tun ist, dann wird es ziemlich sicher funktionieren. Weil wenn er schon am Machen ist und wir dort mithelfen, dann kommt es gut. Es sind einfach so ein paar wenige Gedankenanstöße, oder? Weil mir ist wichtig, es gibt schlussendlich nicht einfach ein Patentrezept. Es gibt nicht irgendwie die und die Strategie, wo wir gehen müssen und dann funktioniert es einfach. Auch Jesus hat seinen Jüngern kein so ein Rezept mitgegeben und gesagt, genau so und so müssen wir das machen. Aber ich glaube, es gibt einen Schlüssel, der mir mega auf dem Herzen ist, nämlich, dass wir selber als Nachfolger von Jesus wirklich unterwegs sind. Dass wir den Ruf wahrnehmen und dass wir von ihm lernen und das nicht einfach nur eine Theorie sein lassen, sondern immer wieder versuchen, die Praxis umzusetzen. Und das geht über mehr als in dem Sinn Evangelisation. Das hängt mit Charakterschwächen schaffen. Dort, wo du merkst, dass du immer wieder in Sachen reingehst, Muster vorhanden sind, dort an dir arbeiten und mit Jesus unterwegs sein, zusammen mit anderen Christen dir helfen zu lassen. Jüngerschaft wirklich zu leben. Aktiv. Mehr als einfach nur ein Sonntagschrist sein. Und ich sehe in dem hinein, das Ganze fängt an mit Jüngerschaft und es hört auf mit Jüngerschaft. Und das ist so ein Kreislauf. Und das ist so der letzte Punkt, den ich heute machen will. Jüngerschaft ist ein Kreislauf. Wir starten mit dem Ruf. Dass wir den Ruf von Jesus hören, wo er sagt, folg mir nach. Und dass wir den ernst nehmen und darauf einsteigen und anfangen, von ihm zu lernen. Aber eben vielleicht nicht nur von ihm, sondern auch, Jesus hat uns ja andere Christen an die Seite gestellt. Von anderen, von reiferen Jesus-Nachfolgern, solche, die vielleicht schon ein bisschen mehr vom Weg mit Jesus gegangen sind als wir. Und dass wir es nicht nur eine Theorie sein lassen, sondern dann eben uns gegenseitig ermutigen, das praktisch auszuprobieren. Sehen, wie das vielleicht andere machen, von ihnen können abschauen und so können selber Schritt machen. Und dann, wenn wir selber ein paar Schritte gegangen sind, dann anfangen, anderen in diesem Prozess zu helfen. Andere mitzunehmen, die vielleicht eben noch nicht so weit sind wie du. Dass auch sie als Jünger wachsen können. Weil Gott hat uns einander gegeben, dass wir einander unterstützen in dem Innen. Und es gibt so viele Ideen und Konzepte und Sachen, wie Jüngerschaft kann ganzheitlich gelebt werden, wie man die Theorie und Praxis miteinander kann verbinden kann. Es sind so wie zwei, ich sage jetzt mal, Grundbasisarten. Das eine ist so der schulbasierte Ansatz, oder, wo du neu mit hingehst und lernst, Theorie vermittelt bekommst und dann Gelegenheit bekommst, um das auszuprobieren. Das ist mega cool, oder? Die Steffi und ich, wir sind an der Hillsong und das ist so ein Ort, wo du mega viel gelernt bekommst, wo du mega ermutigt wirst, wo sie dir das zusprechen und wo du aber auch Gelegenheit hast, um das gerade auszuprobieren, um zu sehen, wie das funktioniert und in dem einen Schritt machen, wo du das wie kannst trainieren. Ich sage, das ist manchmal so wie ein Treibhaus, wo du kannst Schritt machen und wachsen und ausprobieren und wo du nachher kannst weitergeben kannst. Aber man muss für das nicht ins Ausland, oder? Das geht auch hier in der Schweiz. Wir haben zum Beispiel bei uns eine junge Frau gehabt, die hat eine einjährige Schule gemacht. Und gleichzeitig so quasi ein Praktikum bei uns in der Church, weil das ein Teil war von dieser Schule, dass eben Theorie und Praxis zusammenkommen. Und eins ist sicher, sie hat enorm viel gelernt in dieser Zeit. Sie hat Schritt gemacht im Glauben. Es war vielleicht nicht immer einfach, es war vielleicht nicht immer nur alles Juhe. Aber sie konnte viel ausprobieren, Schritt machen. Und sie gibt heute weiter, was sie gelernt hat. Begeistert andere, um mit Jesus unterwegs zu sein. Und ich weiss, dass etliche aus unserer Church so ähnliche Schulen oder irgendetwas gemacht haben, wo die Theorie und Praxis zusammenkommen. Der andere Ansatz, das ist mehr so das
1:1, den beziehungsmässigen Ansatz, das direkte Miteinander unterwegs sein. Wo vielleicht junge Christen auf erfahrene ältere Christen zugehen, und sie bitten, echt und authentisch ihnen weiterzugeben, was sie bereits mit Jesus erlebt haben. Vielleicht mit ihren Fragen und Struggles zu ihnen kommen und wo sie gemeinsam miteinander unterwegs sein können. Für das braucht es eigentlich nicht ein grosses Konzept. Es gibt zwar Bücher und so weiter darüber, aber das Einzige, was es braucht, ist Menschen, die es wollen, die es machen. Und wenn du jung bist im Glauben, dann möchte ich dich ermutigen, halt Ausschau nach Christen, die vielleicht schon ein bisschen weiter sind im Glauben. Wo du vielleicht fragen kannst, dass du von ihnen lernen kannst. Wo du vielleicht so eine Jüngerschaftsbeziehung kannst eingehen mit ihnen. Das kann gut auch über Generationen hinweg sein. Das ist manchmal so wertvoll. Von anderen lernen, die schon ein paar Jahre älter sind, die vielleicht schon ein bisschen mehr vom Leben gesehen haben als wir. Und wenn du das gerne möchtest und niemand weiss, dann komm auf uns zu. Wir kennen ja da so viele Leute bei der Church. Wir haben so viele gute Leute, wo du das machen kannst. Und wenn du dich schon zu den reiferen Christen zählst, dann überleg dir, wie du das, was du schon gelernt hast, vielleicht an andere kannst weitergeben. Du behalte es nicht einfach für dich. Es wäre viel zu schade, das nur für dich zu behalten. Und es gibt so viele Möglichkeiten, wie du das machen kannst. Ich habe ein paar gesagt, aber es gibt auch da bei uns im Rahmen der Kirche so viele Möglichkeiten. Du kannst es an jüngere Generationen weitergeben. Zum Beispiel bei unseren Teens. Es gibt keine Altersstufe, wo du Menschen so direkt prägen kannst wie Teenager. Und sie brauchen Leute, die ihnen Vorbilder sind, die ihnen aus ihrer Lebenserfahrung weitergeben, die in sie investieren. Und wir brauchen unbedingt Leute, die das machen. Weil es einfach schade ist, wenn sie nicht, weil wir sie so viel mehr prägen könnten. Mehr Leute sich investieren würden. Du kannst auf Wale und Sam zugehen. Spielt übrigens auch eine grosse Rolle, was für eine Generation. Ich weiss, dass es schwierig ist, wenn jetzt du die Ältere bist von den Kindern, aber das sind ja lange nicht alle. Hey, und das Gleiche gilt bei den Kids. Es braucht Vorbilder. Es braucht Leute, die ihnen eine Beziehung mit Jesus schmackhaft machen, die ihnen vorleben, die ihnen helfen, wie sie selber eine Beziehung mit Gott leben können, die in sie investieren. Und auch als Gruppleiter. Du kannst eine ganze Gruppe prägen. Du kannst ein Rabbi sein, so quasi, für deine Gruppe. Das klingt vielleicht so hochgestochen, aber es ist so ein Privileg, eine Gruppe zu leiten. Und wir haben so viel zu leiten und wir haben so viele erfahrene Christen. Und ich überzeugt bin, dass sie das könnten. Und wo wir eigentlich nie dürften einen Mangel an Gruppenleitern haben. Und du kannst auch als ganz normaler Teilnehmer von einer Gruppe Jüngerschaft leben. Indem du dich als ein Teil siehst von dieser Gruppe, indem du dich die anderen als Mitjünger siehst und ihr zusammen gemeinsam unterwegs sind und einander ermutigen in dem hinein. Und manchmal entstehen vielleicht auch besondere Freundschaften oder eben Zweierbeziehungen, wo ihr euch gegenseitig in dem hinein könnt ermutigen könnt. Lebt das. Es ist so viel Power in dem hinein. Wenn wir uns ineinander investieren und einander helfen, als Jünger unterwegs zu sein. Ich glaube, wenn wir uns nur fühlen mit Predigten und Inputs und Büchern und weiss doch auch nicht was alles noch, Podcasts und so weiter, aber nicht anfangen, das irgendwo weiterzugeben, nicht anfangen, das praktisch auszuleben, dann wirst du irgendwann unzufrieden. Dann ist es so wie, wenn du immer nur isst und nichts machst und auf dem Sitzen bleibst, dann wirst du irgendwann dick, übersättigt. Und es kommt so eine Unzufriedenheit, so eine Kritik aber wenn du es auslebst, wenn du es ausprobierst, wirst du plötzlich merken, wie die geistlichen Muskeln wachsen, wie Themen, die dich vielleicht vorher interessiert haben, plötzlich viel kleiner werden, weil du merkst, hey, da sind so viele andere Fragen und Themen herum, wo es dich braucht. Du wirst merken, wie das, was du gelernt hast, vom Kopf ins Herz runterrutscht. Nicht einfach nur Theorie bleibt, sondern Praxis wird. Ich möchte euch Mut machen, euch auf diese Sachen einzulassen. Wir haben so viele Möglichkeiten. Die einen eben sind so ein bisschen offizielle Angebote, die wir haben als Kirche. Und so viel kann aber auch auf der Beziehungsebene stattfinden. Wo es nicht ein Konzept oder irgendetwas braucht dazu. Ich möchte euch ein bisschen begeistern, zum Jüngerschaft wirklich leben und zum euch überlegen, wo könnt ihr euch investieren, wo könnt ihr praktisch werden. Wo könnt ihr weitergeben, das, was ihr gelernt habt? Oder von wem kannst du lernen, wenn du selber
noch vielleicht ganz am Anfang stehst. Wo sind Leute, die können helfen in dem? Ich möchte beten. Jesus, du hast uns in deine Nachfolge hineingerufen. Gesagt, folg mir nach. Und das ist mehr als nur einfach im Herzen irgendwo zustimmen, sondern das ist verbunden mit praktisch ausleben und ausprobieren. Es kostet uns manchmal so viel, es braucht manchmal Mut. Und ich bitte dich, dass wir einfach mutig sein in dem. Dass wir Gelegenheiten wahrnehmen können. Dass der Hunger und die Sehnsucht grösser sein nach, als die mögliche Enttäuschung, die irgendwie vielleicht da ist. Und ich bitte dich, dass wir eine Kirche sein dürfen, wo wir wirklich als Jünger miteinander unterwegs sind, wo wir einander unterstützen können, wo Ältere den Jüngeren weitergehen und wo Jüngere sich darauf einlassen, von anderen zu lernen und sagen, hey, ich bin noch am Anfang im Glauben, können wir ein paar Sachen zusammen anschauen? Können wir uns irgendwo mal treffen und zusammen reden? Ich segne euch mit Gelegenheit, ich segne euch, dass der Heilige Geist zu euch redet und euch zeigt, was dran ist in dem Moment. Und vielleicht auch in dem Teil vom Lobpreis, den wir noch haben. Amen. Wir gehen jetzt nochmal in so ein Gebet, nicht ein Gebet.